Herzlich willkommen, liebe Erdzeichenfreunde, zu unserem aufregenden Wochenhoroskop. Diese Woche steht ganz im Zeichen von Liebe, Energie und Überraschungen für die Erdzeichen Stier, Jungfrau und Steinbock. Die Sterne haben einiges für euch vorbereitet und wir freuen uns darauf, euch in die kosmischen Einflüsse dieser Woche einzuführen. Lasst uns gemeinsam einen Blick auf die aufregenden Entwicklungen werfen und herausfinden, wie ihr das Beste aus dieser Woche herausholen könnt. Lieber Stier, nach anfänglichem Stress erwartet Sie eine romantische Silvesternacht. Dank der Aktivität von Sonne und Jupiter erhalten Sie einen inneren Energieschub und werden zu einem wahren Kraftpaket. Es scheint, als wollten Sie in kürzester Zeit all das erledigen, was im Laufe des Jahres liegen geblieben ist. Allerdings bremsen Mondphasen und die potenzielle Hektik etwas aus. Bezüglich der Silvesterfeier steht eher eine gemütliche Zweisamkeit im Fokus, da Venus Sie zur romantischen Seite verführt. Der Segen des Jupiters begleitet Sie, wenn Sie neue Projekte angehen, berufliche Erfolge anstreben oder mehr Zufriedenheit im Privatleben suchen. Sobald Sie Ihre Entscheidungen treffen und aktiv werden, dürfen Sie auf kosmische Unterstützung hoffen. Liebe Jungfrau, mit viel guter Laune starten Sie in das neue Jahr. Die Woche verspricht positiv zu beginnen, trotz anfänglichem Reststress, der jedoch rasch nachlässt. Sonne und Jupiter tauchen in die Tage vor Silvester in ein angenehmes Licht, begleitet von überraschenden Ereignissen. In der Liebe läuft alles bestens und die gute Stimmung steigt mit dem näher rückenden Silvester. Die Aussichten für 2024 sind ebenfalls vielversprechend, vor allem in Bezug auf die Liebe. Venus bildet positive Aspekte zu Neptun und Pluto, was für sehr romantische und leidenschaftliche Momente verspricht. Liebe und Leidenschaft halten die Balance, sei es in bestehenden Partnerschaften oder für Singles, die noch im alten Jahr auf ihre Kosten kommen. Lieber Steinbock, genießen Sie das Glück und die Liebe in vollen Zügen. Die Woche beginnt voller Energie und Elan und überraschendes Glück durch Jupiter erwartet Sie ohne Vorwarnung. Lassen Sie sich darauf ein und machen Sie das Beste daraus. Auch in der Liebe gibt es positive Entwicklungen. Flirten, Zärtlichkeiten und das Ausleben Ihrer Gefühle stehen auf dem Programm, was Ihnen nach einem anstrengenden Jahr mehr als wohlverdient ist. Die harmonischen Trigone von Venus zu Neptun und Pluto machen Sie nicht nur in der Liebe besonders feinfühlig, sondern auch für die Stimmungen in Ihrer Umgebung. Sie können Empathie zeigen, zwischen den Zeilen lesen und Trends frühzeitig erkennen. Nutzen Sie diese sensiblen Empfindungen zu Ihrem Vorteil. Das war es für diese Woche, liebe Erdzeichen. Wir hoffen, dass euch unser Wochenhoroskop gefallen hat und ihr inspiriert durch die kommenden Tage geht. Kommt gut durch die Woche und wir sehen uns nächste Woche hoffentlich wieder.